Das verehrte Ventura-Wetter. Heute und morgen ziehen einige Wolkenfelder vor allem in der ersten Tageshälfte über die Westküste sowie den Norden der Insel, sonst hält das meist sonnige Wetter an. Die Temperatur erreicht 25 bis 29 Grad. Der nördliche Wind weht mäßig, lokal kräftig, in Böen sind bis 60 Kilometer pro Stunde möglich. Im Verlauf der Woche bleibt es meist sonnig mit gelegentlichen Wolken und dabei recht windig. Die Tagestemperaturen liegen bei 24 bis 29 Grad. Die Wettervorhersage präsentierte Ihnen Thomas Globig, Meteorologe.